So, ich habe mich entschlossen, jetzt kurz die Aufnahme neu zu starten, weil ich keinen Bock hatte, dass jetzt irgendwas kaputt ist. Wer ist das da unten? Wang Lu. Wer kommt da? Hui Yong Kim. Ach so, muss ich jetzt gegen die Tochter antreten? Okay, dann ist es ja doch nicht die gleiche Person. Ähm... Freundschaftlich begrüßen. Wer kommt da noch alles so? Paparazzi. Yaranka. So, okay. Wer hat Hunger von den beiden? Sparren kann ich zwar mit ihr, aber es steht nichts von Herausforderung. Ja, dann stecken wir jetzt einfach ins Bett. Ist ja schon spät. Wo ist denn die Dusche? Hier unten gibt es keine Dusche, oder was? Badezimmer ohne Dusche. Coole Sache. Ironisch gemeint. So, ein Bad nehmen. Was Serena jetzt macht, ist mir jetzt egal, weil wir sind jetzt wegen ihm hier. Aber ich wollte sie natürlich auch mit in den Urlaub nehmen. Was macht sie denn gerade? Sie unterhält sich. Sie redet über Kunst. Aber du kommst jetzt bitte auch ins Bett. Was ist denn mit der Badewanne, hä? Eigentlich ist nichts mit der Badewanne, aber egal. Wenn er da am Heulen ist, dass irgendwas mit der Badewanne ist. So. Dann schauen wir mal, ob das morgen klappt. Also Stufe 1 sind wir jetzt schon. Da fehlen aber noch ein paar. Wir sind aber ja zum Glück noch ein paar Tage hier im Urlaub. Wir sind jetzt Platzierung 1. 3 Siege, eine Niederlage. Zum Glück sind wir nicht beim großen Turnieren, da wären wir mit der einen Niederlage schon raus. So. Großturnier meine ich hier bei Dragon Ball. Für die Leute, die das vielleicht nicht kennen. Dragon Ball, ein Anime. Da gibt es auch immer so Wettkämpfe. Wir wollen jemanden zum Sparring herausfordern. Und er hat ein bisschen Hunger, dann lassen wir ihn frühstücken. Und schauen dann mal, wer jetzt nochmal das war, gegen den er antreten sollte. Frühstück, heute gibt's Pfannkuchen. So. Los, John. Würdest mich gerne besser kennenlernen. Ah ja. So, nein, du isst das jetzt auch. Essen, nicht mit ihr quatschen. So. Und deine Freundin ist auch schon aufgestanden. Und wir können ja wieder ein bisschen angeln gehen hier. So. Da haben wir sie auch halbwegs noch im Blick. So, dann würde ich sagen 7 Uhr. Da kann man anfangen mit den Wettbewerben. Lasst die Spiele beginnen. Gegner. Ho Sung Kim ist bereits auf dem Grundstück. Also Hong Song King. Also ist wieder der Mann. Dann warten wir doch mal vor dem Klo auf ihn. Auf dass er da rauskommt und sich hoffentlich die Hände wäscht. Quecksilberstücke. Nee, der macht gar nichts. Bleib stehen. Ja. So, wir sparren jetzt. Du tust da nicht herumhüpfen. Und hoffentlich besiegen wir ihn. Okay, wunderbar. Jetzt geht's los. Hong Sung Kim hat John Sunshine in einem offiziellen Sparringturnier besiegt. Ja, das hast du dann wieder gut gemacht, John. Mehr herausfordern, nochmal.
Wir müssen gewinnen. Lass mich mit dir kämpfen. Du Arschgeige, ich muss dich besiegen. Mach ihn fertig. Das hat sich wieder fast... Ah, okay, wir haben ihn besiegt. Wunderbar. Ah, harter Brocken. Hoffentlich müssen wir nicht noch öfters gegen den antreten. So. Sim anrufen. Gegner zum Sparring herausfordern. Wer ist es jetzt? Simhazi. Simazi. So. Hygiene. Da gibt's eine Dusche? Ja, oder? Es gibt eine Dusche. So. Dann gehen wir duschen. Und dann geht's weiter. Ist die Dame schon da? Hier sind welche auf dem Weg. Da ist sie. Okay, freundschaftlich begrüßen. Oder ihn freundschaftlich begrüßen, weiß nicht. So, von oben aus eine Frau gerade. Bekannte ist auch eine Frau. Also hatte ich recht. Okay, herausfordern. Ein schimpflattes Gesicht. Dann fordern wir sie mal heraus. Immer hier diese Stelle um den Tisch herum. Die legendäre Kampfstelle hier. Na. Okay, 1-1 würde ich sagen. Okay, ich würde sagen, sie hat gewonnen. Mal gucken. Ja. 2-1. Okay, also man sieht das tatsächlich, wer gewinnt und wer verliert. Okay, dann werden wir sie jetzt nochmal herausfordern. Geht gleich weiter. Leg los, werd groß. Trotzdem spulen wir jetzt wieder vor. So. Oh. Okay, jetzt haben wir sie besiegt und wir sind auf Rang 2 aufgestiegen. Das ist doch ein gutes Ergebnis. Und gleich haben wir das ganze Haus voller Kampfkünstler, weil ich die alle nach Hause einlade hier. Deswegen können wir uns schon keinen Millimeter mehr bewegen. So, Sim anrufen zum Sparring-Turnier. Mal gucken, wer es diesmal ist. Liu Pai. Ja. Na, dann warten wir darauf, dass Liu Pai antanzt. So. Das nicht. Da kommt jemand. Das ist richtig. Freundschaftlich begrüßen. Okay. Den haben wir begrüßt und jetzt fordern wir ihn natürlich wieder heraus. Ja, wie immer. Und jetzt gehen wir wieder die... Hier haben wir schon Luzi und... War das die? Dann hat der ja Anzug aber ganz schön aufgepufft. Hui. Yong Kim. Das ist die Tochter von dem anderen. So.
Wir haben ihn besiegt. 2:1. Okay, super. Dann rufen wir mal den nächsten an. Oh. Jannen Lu befindet sich schon hier. Wer ist es? Wer ist es? Jannen Lu. Da ist sie. Freundschaftlich begrüßen. Wenn man hier so charmant begrüßen kann oder so, dann ist man hier sofort der Oberstar. Ja, da ist sie nicht mehr, du Hornochse. Sie hat sich bewegt. Geht denn die Musik hier wieder aus? Da ist die Musik. So, aus. Wir müssen hier Ruhe haben. Es ist ein Kampfwettbewerb. So. Wie viele Ränge die hier innehaben. So. Okay, das hat sich nach einem Sieg angehört. Besiegt. 2:1. Okay, wunderbar. Und das geht weiter. Das große Turnier hier. Bei Sims TV. Wie vor haben wir 20 Uhr, dann muss er bald ins Bett. Wir rufen trotzdem den Gegner schon mal an. Wer ist das denn? Maya Wang. Schon wieder die. Und die kann wieder nicht kommen, wie immer. Dann gehen wir zu ihr nach Hause. Aber das machen wir erst am nächsten Tag. Hi, schön, dass ihr unser Bett belegt. Gibt es hier noch irgendwo ein Zweierbett? Eine Etage höher vielleicht? Nein. Na dann. Wer liegt da? Lulu. Ja, dann kann man hier nur noch im Mehrbettenzimmer schlafen. Gut. Auch was. So. Mehrbettenzimmer. Yay. Ich will den Muck unten an. Und da kommen noch mehr, die ins Bett gehen. Volle Bettenbesetzung. Schnarchkonzert 100. Da wird wieder eins frei. Sehr hygienisch, wild und kreuz zu schlafen. Und da ist das Bett schon wieder belegt. Ich hab kein Bett, du blöde Kuh. Ja, das kommt davon, wenn die ganzen Einheimischen hier auch noch rumhocken. Ja, das Bett ist immer noch belegt. Okay, das kommt noch jemand ins Bett. Und ein paar Leute, die können nicht schlafen, weil kein Bett frei ist. Ja, sehr witzig. So, okay, er muss mal ganz dringend duschen. Das machen wir auch hier wieder in dem Badezimmer. Und dann etwas essen. Dann haben wir hoffentlich wieder 7 Uhr und schauen bei der Madame Wang vorbei. Da die Madame Wang sich ja nicht aus ihrem Haus herauswagt, müssen wir sie wieder zu Hause besuchen. So, dann noch einen kleinen Snack essen. So, das Kind, das geht hier voll ab. Frühstücken, Pfannkuchen. Ja, ich meine, er kann ruhig kochen üben, also ist nicht so tragisch. Wir müssen uns jetzt nicht so dermaßen beeilen. Sobald man das ausschaltet, schaltet irgendein Idiot das Teil wieder an. So, nicht andere Leute rauslachen, sondern dein Essen essen. Zum 10.000 Mal. Boah, die sollen mal nach Hause gehen. Kann man sich von den Leuten irgendwie verabschieden? Forscher. Song Yong Kim. Freundschaftlich nach Hause schicken. Geht nicht. Na dann. Haben wir hier bald eine riesige Horde an Leuten sitzen. So, dann die Maya Wang besuchen wir dann mal wieder zu Hause.
Genau, das war die Wang. Die Madame Wang. Die Madame Wang, der ist nicht bang. So. Ja, das war die, die du beleidigt hast, du Volltrottel. Was, wenn du dich mal bei ihr entschuldigst? Kannst du das? Kennenlernen. Freundlich. Regionalen Tratsch verbreiten. Freundlich, ups, nicht ekliges Video zeigen. Freundlich plaudern. Azasnax, Charndlia, Kojin, Ugada, Bripti, Chapusandi, Yokolan, Ajinka, Bibazort, Edik, Juxipto, Megradom, Tagani Gwanda Ribuens, Blurts. Yablarko. Okay, das ist auf jeden Fall jetzt ein bisschen besser als vorher. Vorher hatten wir sie ja Judy übelst Yes, beleidigt. Bruni Chugal. Das haben wir jetzt wenigstens wieder weggemacht. So Ufa. Das hört sich nach Sieg an. Okay, besiegt. So, dann kehren wir wieder auf unser Heimatgrundstück zurück, bevor da wieder irgendwas schief läuft. Ist ja nicht so weit, ist ja um die Ecke. Okay, jetzt sind wir wieder zu Hause und dann fordern wir den nächsten noch heraus. So, wer ist denn der nächste oder die nächste? Simazi, wollte ich gerade sagen, die Simazi, die war doch ein wenig korpulenter als die eine, die wir gerade gesehen haben. Das war wahrscheinlich ihre Schwester oder sowas. So, okay, wir rufen an und wer ist jetzt der nächste Gegner? Gao Pai. Chulabaka, Okay, Brustmahlzeit. Gao Pai. Wo auch immer er stecken mag. Oh, das ist eine ältere Dame, die aber Großmeisterin ist hier. Freundlich begrüßen. Wird sich nicht für immer daran erinnern, weil das nicht seine Freundin ist. Mein Gott, was so für Erinnerungen kommen. So, wo ist sie denn da? Kuma. Willkommen. Darf ich Sie zum Sparren herausfordern? Gerne. Und wieder an der ganz genauen Ecke. Da haben wir zwei Klone. Wir haben genau die gleiche Frisur. Heißen aber Hui Jung Kim und Sun Jung Kim. Was? Son Yong Kim? Hui Yong Kim. Okay, dann sind das die beiden Töchter von dem Herrn, den wir eben da hatten. Oder Schwestern, keine Ahnung. Wir haben gewonnen. Okay. 2-0. Okay. Wunderbar. Wir sind auf Rang 3 aufgestiegen. Da fehlen nur noch 2 Ränge. Und dann sind wir Großmeister. Gut, dann rufen wir doch den nächsten an. Call it, call it. Sie oder ihn. Abiyazen. Oh. Abiyazen. Okay, Abiyazen. Kommst du vorbei? Und er kann so lange die Pfütze aufwischen. Nein. Du kannst so lange meinetwegen duschen gehen, aber du wirst jetzt nicht die Pfütze da aufwischen. So. Da ist gerade Hochbetrieb. Da unten kommt jemand. Paparazzi.
Ich habe schon jemanden verpasst. Nee. iPie. Aber iPie war es nicht. Irgendjemand anderes war es doch. Schauen wir mal. Wer das doch war. So, okay, vorspulen. Da kommen 2 Leute. Das war so, oder? Das ist ja der Paparazzi, dann wird das hier Abi Jansen, genau. Freundlich begrüßen. Ist wieder eine Dame. Das finde ich gut. Hier ist die Damenwelt sehr stark vertreten in der Kampfkunst. So, okay. Wir fordern sie heraus, die Dame. Können ja alle Party machen. So voll hatte ich das noch nie hier. Mit wem unterhältst du dich denn da? Sonst... Ach, das bist du gar nicht. Da ist er. Toller Ort. Im Klo. Na, sexy. Ja, ich kann verstehen, dass du denkst, dass sie im Weg stehen. Aber nicht in die Hose machen. Es gibt noch andere Klos. Ich finde auch, dass die ziemlich im Weg stehen. Es hat sich nach einer Niederlage angehört. Ja, das war eine Niederlage. Nochmal. Okay, das hat sich nach einem Sieg angehört. Nee. Schon wieder besiegt. Okay, ja, dem geht's nicht so gut. Der geht jetzt duschen. Komm, geh duschen. Und dann versuchen wir das morgen nochmal. Hätte ich gewusst, wie das geht, hätte ich das schon früher gemacht. So, schlafen bitte. Und dann schicken wir die gute Dame auch schlafen. Nicht, dass nachher wieder kein Bett mehr frei ist. Mein Verband juckt. Irgendwer hat einen Wunsch erfüllt bekommen. So. So. Wieso liegt sie nicht im Bett? Wenn ich irgendwo anders da reinlegt, dann wird er rausgeschmissen. Okay. Du gehst hier hin. Hallo. Ach du Heiliger, wo ist die denn? Reset Sim Serena. Kleeblatt heißt sie ja noch. Kleeblatt. So. Wer hat die denn daraus katapultiert? So. Versuchen wir jetzt nochmal schlafen. Ja, toll. Blöde Kuh. Hau ab, du wirst jetzt runtergeschmissen. Gemein. Streiten, beleidigen. Kann ich sie nicht einfach nur verscheuchen? Freundlich, verpiss dich. Ich brauche ein Bett. Du wirst da jetzt abhauen. Auch wenn ich mich jetzt mit dir streiten muss. Das ist mir schnurzpiep egal. Unterrichten unter der heißen Sonne. Genau, das machen wir jetzt. Dann musst du nämlich aufstehen. Ich will dich unterrichten. Genau. Danke für das Bett. Schlafen. Gute Nacht. Und tschüss. Was haben wir da unten schon wieder für eine Mucke an? So. Auf ihn konzentrieren wir uns. Wir sind jetzt schon... Was war's? Stufe 3. 5 Siege, 5 Niederlagen und 4 Siege. Ja, ja. Hartes Geschäft, hartes Geschäft. Es juckt. Und ich soll es noch bis Samstag drunter haben. Den
Zinkverband. Mit dem Zink drin. Ich verteile es gerade überall. Ein Zinkverband habe ich bekommen. Der stinkt nach Zink. So. Das soll Entzündungshemd helfen gegen die Sehenscheinentzündung. So. Aber es juckt halt bei dem Wetter. Und wir haben gerade mal Donnerstag. Das heißt, er muss noch morgen dranbleiben und übermorgen. Yay! Da freuen wir uns doch, oder? Wo man so schön darunter jucken kann. Ironisch gemeint. Immer noch den 25. Ich habe eine ganze Reihe aufgenommen. Ich glaube, ich beende sogar das Let's Play heute noch. So. John ist aufgestanden. John hat ein wenig Hunger. Welche Dame mussten wir nochmal? Genau, mit ihr mussten wir sparren. Dann soll er kurz nochmal ein bisschen Essen fassen. Wir haben echt hier eine Übervölkerung. Soll er kurz ein bisschen was essen. Und dann rufen wir sie an. Hier sind so viele Leute hier. Alle sind bei mir. Alle wollen sparren gehen. Oder ich möchte sie sehen. So. Mach die Mucke aus. Was macht der da? Wieso tanzt du mit allen anderen Weibern? Also das reicht jetzt langsam. Das geht gar nicht mehr. So. Romantisch. Blumen in Rot. Würde ich mich auch verarscht fühlen von dem Typen. Da. Blumen in Rot. Wo auch immer ihr das jetzt macht. Tschüss, Telefon.